Primzahl. Die Lektion von heute ist die finiten Formen, also Formen des Verbes. Das sind die finiten Verbformen. Also auch, man sagt auch bestimmte Formen. Finite, bestimmte Formen. Sie richten sich nach Personen. Les formes finies de forme finie du verbe, elles dépendent du genre et du nombre. Also, finite Formen, they depend on gender and number. هذه الأشكال المحددة من الفعل تعتمد على الجنس والعدد. Alors, des singulars, singuliers, des singulars, مفرد, des plurals, le plural, de plural, jamais. Das ist Einzahl, das ist Mehrzahl. Einzahl ist Beispiele, ich, du, er, sie, es. Das ist Einzahl. Mehrzahl, wir, ihr, sie, sie. Also hier. Ich, c'est la personne ich. Je, I, ana. Du, tu, you, anta, anti. Er, sie, er, il, he, huwa. Er, il, en français. En English, he, huwa. Sie, elle, she, here. S, en français, n'existe pas. En anglais, en arabe, il n'existe pas, mais il y a Ähnlichkeit, c'est-à-dire il ressemble, mais ce n'est pas S. L'origine de S, c'est l'article défini, bestimmte Artikel. Das, il y a die, il y a der. Also pour le pluriel des plurals, wir, nous, oui, nahnu. Ihr, vous, you, antum. Sie, plural, il ou bien elle, il pour masculin, elle pour le féminin. They, hum, hunna, hum mudakkar, hunna muannas. Sie, das ist gleich wie sie, aber das ist für die Höflichkeit. C'est pour la forme de politesse. Also die finiten Formen sind auch die konjugierte Formen. Konjugierte Formen, ce sont la forme conjuguée. الأشكال المصرفة يعني قمنا بتصريفها. Bon, الصرف الآن. Wir konjugieren. On conjugue. Wir conjugt. نصرف. Beuge, c'est en allemand, c'est aussi le conjugué. C'est traduction. Ich lerne. Ich lerne. Du lernst. Du lernst. Er lernt. Sie lernt. Es lernt. Wir lernen. Ihr lernt. Sie lernen. Sie lernen. C'est-à-dire, j'apprends, tu apprends, il apprend, elle apprend, le neutre apprend, lernen, nous apprenons, vous apprenez, il ou bien elle apprennent. I learn, you learn, she or he learn, we learn, you learn, they learn. أتعلم، أنت تتعلم، أنت تتعلمي،
هو يتعلم، هي تتعلم، نحن نتعلمون، أنتم تتعلمون، هم يتعلمون، هن يتعلمن. هذا شرح كلمة learn. Bon, le verbe à l'infinitif lernen. Le verbe ici à l'infinitif sagen. Bon, ich sage, du sagst, er sagt, sie sagt, er sagt, wir sagen, ihr sagt, sie sagen, sie sagen. Je dis, tu dis, il dit, elle dit pour le neutre. Nous disons, vous dites, ils disent, elles disent. I say, you say, he or she say, we say, you say, they say. أقول، تقول، أنت تقولين، هو يقول، هي تقول. نحن نقولون، أنتم تقولون، هم يقولون، هن يقولن. Also, on remarque ici, wir bemerken hier die Endungen für ich, du, st, t, sie, t, st, wir, en, ihr, t, und sie für Höflichkeit ist en. On remarque ici pour la terminaison du verbe, c'est les conjugués au présent. Alors la terminaison, ce sont des verbes faibles. Das sind schwache Verben. هذه الأفعال هي أفعال ضعيفة. هناك في الألمانية أفعال ضعيفة وأفعال قوية. نحن نتحدث الآن عن الأفعال الضعيفة. هذا هو الشكل الذي كيف أو الشكل الذي تصرف فيه هذه الأفعال. آخر الفعل sag, ich sage du sagst st. هذا نهاية الفعل. Sagt, la terminaison. Sagt, ich sage du sagst st, er sagt, sie sagt, es sagt. Wir sagen en, ihr sagt, sie sagen en, sie sagen en. Bon, c'est pareil aussi pour le verbe, ici le verbe conjugué, c'est-à-dire beugen. Beugen, c'est conjugué. Konjugieren. Beugen als Synonym ist konjugieren. Ich beuge. Du beugst. Er beugt. Sie beugt. Es beugt. Wir beugen. Ihr beugt. Sie beugen. Sie beugen. Bon, la terminaison, c'est pareil. Ich mache. Du machst. Er macht. Sie macht. Es macht. Wir machen. Ihr macht. Sie machen. Sie machen. Also diesen bestimmten Formen oder finiten Formen drücken alle 5 grammatischen Kategorien aus. Il exprime, c'est-à-dire ce sont les formes finies, il exprime les 5 catégories grammaticales. They express all 5 grammatical categories. هذه الأشكال المحددة يعبر على 5 فئات، تعبر على 5 فئات نحوية، 5 فئات نحوية، وهي كالتالي. Die 5 grammatische Kategorien, das sind die Personen, der Numerus, das Genus, der Modus, der Tempus. Also die Personen, der Numerus, das Genus, der Modus, der Tempus. Also hier. Lernen. Das Ende ist das heißt, erste Person. Ich lerne.
Das ist Singular. Der Numerus ist Singular. Der Singular. Also das Genus, ich lerne, ist aktiv. Das aktiv. Das Genus ist aktiv. Der Modus ist indikativ. Der Indikativ ist indikativ. Also der Tempus, Präsenz. Ich lerne jetzt Präsenz. Das Präsenz. Man nennt in Deutschsprache immer Substantiven mit ihrem Artikel. Das ist bestimmten Artikel. Also on a dit que maintenant, si on voit le verbe ici, si on remarque ici qu'il se termine par E. Alors c'est la première personne, la personne est la première personne, singulier. Singulier, c'est des numéros. Singulier, le nombre. Le nombre, c'est 1, singulier. Alors le genre, c'est actif. Le genre du verbe ici, il est actif. Das Genus, il est actif. Bon, pour der Modus, c'est-à-dire le mode ici. Le mode, il est indicatif. Das Genus, c'est le genre. Der numéros, c'est le nombre. Der Tempus, c'est le temps. Bon, ici, le mode, c'est indicatif. Le temps, il est au présent. Also hier auf Englisch lernen la terminaison die Endungen E. Also die Personen, de Personen. Der Numerus, de Nummer, das Genus ist aktiv. Der Modus indikativ. Der Tempus de présence. بالنسبة نلاحظ هنا آخر الفعل، هذا الفعل هو ليرن. إيش ليرن؟ أنا ليرن، إذن أنا. إذن الشخص هو أول شخص بالنسبة للنون لو برينون بيرسونيل. أنا أتعلم. إيش ليرن؟ الرقم، رقم 1. Der Numerus، الرقم der Numerus. Also das Genus شكل متحرك أو الصيغة. صيغة الفعل هي متحرك. الصيغة الثانية der Modus. Der Modus ist إرشادي، indikatif إرشادي. Der Tempus يعني الوقت هو الحاضر. إيش لنا؟ هذه هي 5 أشكال النحوية بالنسبة للأعداد المحددة من الفعل. Nochmal. Die Personen, der Numerus, das Genus, der Modus, der Tempus, der Singular, die Person, also hier die Person, das ist das bestimmte Artikel ist die Person, der Singular, das Aktiv, der Indikativ, das Präsens. Das muss man notwendig lernen. On apprend ça par cœur. هذا نحفظه على ظهر قلب. Alors, nochmal. Die bestimmten Formen drücken alle 5 grammatische Kategorien aus. Das sind die Personen, der Numerus, das Genus, der Modus, der Tempus. Das war für heute. Danke für eure Aufmerksamkeit. Merci pour votre attention. Thank you for your attention. شكرا لانتباهكم. إلى اللقاء. Bis zum nächsten. À la prochaine. Tschüss.